Sia. Hallo, bei unserem einfachen Selbstversorgerleben in Ungarn. Ja, wir hatten gerade eben Schwierigkeiten, irgendwie mal ein vernünftiges Bild zu bekommen. Ja, durch die Sonne. Ja, durch die Lichteinstrahlung auch. Dieses Flackern kommt halt auch immer davon, das kann ich leider nicht beeinflussen. Ja. Ja, und dann erstmal vorab möchte ich gerne mal auf einen Kommentar eingehen, denn das hatten wir jetzt auch schon des Öfteren mal. Und zwar, weil ihr euch ja Gedanken macht um die Greifvögel mit unseren Hühnern. Wie ihr sehen könnt, wir stehen da gerade auf dem Platz von den Tieren. Auf der Wiese von den Tieren. Auf der Wiese, genau. Und wir haben jetzt hier so an sich vielleicht zweimal bisher einen Bussard gesehen. Zweimal, der hier so seine Kreise geflogen ist und dann aber auch wieder weg war. Und ich muss sagen, außerhalb, hier so einen Kilometer, wo dann das Freie anfängt, sag ich immer so, da sieht man dann schon mehr. Also ich denke mal nicht, dass die hier herkommen werden und uns hier irgendwie was wegklauen werden. Ja, und wie gesagt, auf der Freifläche, wir machen da auch kleine Hütten hin, was einer ja auch schon vorgeschlagen hat, wie so ein kleiner Tisch. Genau. Und in Deutschland hatten wir auch so kleine Tipis gebaut, das werden wir ja. machen. Also da kommt auf jeden Fall was zum Unterschlupfen dann Genau. für die Hühner. Also, aber schön, dass ihr euch da Gedanken macht. Ja. Das war jetzt Echt auch mal wieder cool. eine Anregung, aber das hätten wir sowieso gemacht. Und Ja. Und dann auch noch mal zum letzten Video noch mal zurück. Da hatten wir uns nämlich ein bisschen verhaspelt. Da hatten wir ja den Max vorgeschlagen, seinen YouTube-Kanal, und hatten ja dann noch von Evelyn und Lutz die Auswanderer gesprochen. Und dann sind ja noch mal welche, die wir meinten. Da habe ich auch aus Versehen die Auswanderer gesagt, aber das ist gar nicht so. Das sind nämlich die zwei, ich glaube Sabine und Micha, möchte ich sagen, heißen es. Jetzt ist mir das wieder eingefallen. hatten ja das Video gestern geguckt. Das Video gestern auch angeguckt, genau. Und zwar von Einfach mal raus. Genau. Das ist der YouTube-Kanal von den beiden. Ja. Falls ihr da auch mal Interesse habt, schaut Man doch muss gerne ja mal vorbei. alles richtig stellen hier. Genau, nicht, dass wir hier was Falsches sagen. Ja. Ja, ansonsten haben wir es wieder sehr warm. Also Oh wir ja. haben ja eben gerade, weiß ich nicht, 10:30 oder so. Also wo ich heute Morgen Rast gesetzt habe, waren schon 27 Grad. Also, Ja, da ist wirklich die Kleinstarbeit, wenn man die Tiere füttert, Wasser macht oder Pferdeäpfel sammeln, also wirklich schon, dann ist man triefnass, ja. Ja. Und das ist halt auch, denke ich mal, eben bei den Tieren das Problem, dass die einen auch so abschlecken, weil die das von uns gar nicht gewöhnt sind, dass wir so viel schwitzen. Die haben zwar auch einen Salzleckstein, aber komischerweise die Pferde, die sind da auch immer nie so wirklich dran gegangen. Ganz komisch. Ne? Aber ja, ist halt so. Müssen wir uns abschlecken lassen eben. Genau. Ja. Ja, dann haben wir trotz der vielen Hitze, ich habe die erste Nacht in meinem Bettchen geschlafen, in meinem neuen Schlafzimmer. Das war ist wirklich schön. Echt dolle Dunkel. Ja. Ja. Ja, und ich muss sagen, es ist wirklich krass, wenn man vorher, nachher sieht, Oh ja. wie das vorher aussah, wie es jetzt schön ist. Es ist zwar noch nicht ganz fertig, das zeigen wir euch Vorher ja. lagen da die Matratzen von den Migranten drin und die ganzen Ja, Klamotten. das ist echt- Jetzt schläfst du da, ja. Das ist echt Wahnsinn, ja. Ja, ich bin noch nicht ganz fertig mit Einrichten. Das kommt dann noch mal später, wenn wir unsere Sachen geholt haben, die Die restlichen. Deko. Aber ich bin Genau. froh, dass alles jetzt sauber ist und auch die Wäsche einsortiert ist. Das seht ihr ja gleich im Filmchen und dann im Abspann gehen wir noch mal komplett mit euch rein. Und ja, draußen, was haben wir denn draußen? Haben wir ja Auch ein mehr bisschen rumgeprütschelt. mit den Tieren rumgeprutschelt, dran gewöhnt Mal ein und kleines alles. Tiervideo. Genau, ja, also wir kümmern uns auch um unsere Tiere während der ganzen Arbeit, ne, das ist klar. Ja. Siesta muss man auch wirklich machen bei der Hitze. Und ja, dann wünschen wir euch jetzt viel Spaß bei dem Video und sehen uns nachher dann nochmal wieder. Genau. Viel Spaß. Ja, ihr Lieben, im letzten Video hatte ich ja schon mal so ein bisschen angesprochen, was unsere Pferde hier gemacht haben. Und wir hatten ja auch schon einen Kommentar mit bei gehabt, der war auch ziemlich gut, muss ich sagen. Der hatte schon geahnt, was es sein wird. Ja, unsere Pferde, die haben hier die ganze Rinde richtig abgefressen. Ich weiß auch nicht, warum sie das gemacht haben. Das haben sie so noch nie gemacht. Also wir hatten eigentlich immer Bäume mit bei den Pferden stehen, aber das ist jetzt wirklich das erste Mal. Aber man muss dazu sagen, sie hatten jetzt auch zum ersten Mal Pappel mit auf ihrer Wiese sozusagen stehen. Und ich denke mal, dass es vielleicht dadurch was Besonderes ist, von der Rinde her. Und da hatten wir jetzt erstmal so provisorisch ein bisschen Draht drum gewickelt. Aber das ist ja nun mal klar, und da oben kommen sie ja dann trotzdem dran. Deswegen hatte ich gedacht, ich zäune das jetzt hier einmal so komplett ein. Den würde ich dann freilassen, weil da schubbert sie sich ja immer so, auch unterm Bauch immer drunter. Sieht immer ganz lustig aus. Und da wollte ich dann eigentlich einmal hier so komplett drumrum machen. Aber das werde ich jetzt vielleicht dann doch nicht machen. Denn wir hatten ja so ein schönes Kommentar wieder gehabt. Vielen lieben Dank auch dafür. Und der hatte halt die grandiose Idee gehabt, einfach die Pferdeäpfel drumrum zu schmieren. Ja, jetzt kommt ja schon der Übeltäter.
Ne? Stinkerchen? Habt ihr die Bäume angebissen, ne? Ja, jetzt fängst du auch wieder an zu schleckern. Ihr seid alle nur am Schleckern. Hm? Ihr seid alle nur am Schleckern. Hm? Schleckbolzen. Ja, und da werde ich jetzt Pferdemist nehmen, also die Pferdeäpfel. Aber dadurch, dass das ja hier so trocken ist, trocknen die relativ schnell weg. Da werde ich jetzt einfach mir einen Eimer nehmen, werde mir ein paar Pferdeäpfel sammeln, auch relativ frische. Und dann werde ich die mal so 2-3 Tage im Wasser einweichen lassen. Und dann werde ich das einfach mit einem Pinsel, werde ich das einfach mit einem Pinsel dann einfach mal so am Baum hochstreichen. Denn im Endeffekt, das ist mir jetzt dann so im Nachhinein auch bewusst geworden, wo sie damals auf der Pferdewiese gestanden haben in Deutschland, da gab es dann halt immer so Stellen, wo sie hingeäppelt haben und an diesen Stellen haben die auch das Gras dann nicht gefressen. Ja, und dadurch macht das natürlich Sinn, das dann halt an den Baum dran zu schmieren. Ja, und das werde ich jetzt halt mal versuchen, oder wir werden es halt mal versuchen und gucken, ob ihr Schleckbolzen dann immer noch, ob ihr dann immer noch da an die Rinde rangeht. Ne? Das werden wir dann mal beobachten. Sonst müssen wir leider doch einen Zaun drum ziehen, was ich eigentlich vermeiden möchte. Ja, dann habt ihr da auch mal einen kleinen Einblick gehabt, was unsere Bauken hier angestellt haben, weil das sieht echt nicht schön aus. Ja, das ist ja für den Baum auch überhaupt nicht gut. Ich hoffe, die packen das. Und ja, aber kann man jetzt leider nicht ändern. Jetzt ist es passiert. Und ja, müssen wir mal schauen, wie es weitergeht. Und in der Mittagshitze macht man dann halt auch wieder seinen Siesta, wie immer eigentlich. Wir haben heute auch wieder knapp 38 Grad hatten wir. Und jetzt geht es dann aber weiter im Haus. Da werden wir dann jetzt auch den Teppich dann auch weiter verlegen. Und dir geht's gut, ne? Die eine Sparre, die oben, wo der Putz abgefallen ist, da werden wir dann auch noch mal die OSB-Platte dran schrauben. Ach na Vajo. Aber nicht mit den Zähnen. Ihr seid alle am Schlecken. Hä? Ihr seid alle am Schleckern. Na gut, so, da werde ich mich jetzt mal aufmachen und noch ein bisschen was tun. Hier habe ich jetzt so ein doppelseitiges Klebeband. Das ist auch extra für Teppiche, weil wir mussten hier nämlich so ein bisschen stückeln. Der Teppich hat leider nicht ganz gereicht. Und da werde ich jetzt einmal komplett drumherum das Klebeband halt aufkleben, weil hier funktioniert das auch. Dadurch, dass die Fliesen unten drunter sind. Ja, in dem Kleiderschrank, in dem begehbaren Kleiderschrank hat es leider nicht funktioniert, weil da halt Betonboden war. Nach ständigem Hin und Her haben wir es dann jetzt auch endlich geschafft, dass wir die Platte oben einbauen. Denn ich hatte mich wohl scheinbar irgendwie vermessen und zweimal hat die Platte nicht reingepasst, aber beim dritten Mal, alle guten Dinge sind drei, hat sie dann endlich gepasst. Und wie der Zufall das so will, passt natürlich das kleine Stück auch nicht. Also muss ich hier auch noch ein Stück von absägen.
Mit vielen Hindernissen hat es dann jetzt doch endlich geklappt. Jetzt sind beide Platten drinne und die Decke sieht doch so ganz gut aus. So, die Decke ist fertig, der Teppich ist drin, der begehbare Kleiderschrank ist fertig. Dann kann jetzt auch das Bettgestell wieder rein und das Schlafzimmer kann ein bisschen eingeräumt werden. Heute sind wir mal rausgefahren zum Wasser holen, denn in den Dörfern stehen überall diese blauen Hydranten und dort kann man sich kostenloses Trinkwasser holen. Das kommt direkt von den Stadtwerken sozusagen, beziehungsweise manchmal haben die Dörfer auch so eine große Wasserblase, so einen Wasserturm, wo das Wasser dann herkommt. Und ja, da fahren wir so einmal die Woche raus, machen uns hier diese ganzen Flaschen voll und fahren dann wieder nach Hause. Hier werde ich jetzt für die Küken ein bisschen Futter zubereiten. Da habe ich 2 Eier genommen und habe die abgekocht. Das habt ihr ja auch in den Kommentaren schon mal geschrieben. Das haben wir damals auch immer schon oft gemacht. Und da habe ich jetzt hier einen Apfel und eine Möhre reingerieben. Alles aus dem eigenen Garten. Und hier habe ich jetzt noch ein paar Kräuter, Oregano und Thymian. So viel haben wir leider auch nicht, aber so ein bisschen werde ich immer mit reinmachen. Und das dann alles schön zusammenmischen. Und dann geht es gleich zu den Küken. Gackelis, guck mal, bock, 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 bock. Bock, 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 bock. Jo. Das ist lecker, ne? Ihr Klein. Jo, bock, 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 bock. Mutti. Ja, ihr Klein. Bock, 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 bock. Komm hier. Traust du dich? Oder traust du dich nicht? Hm? Ja, traut sich. Na gucke. Das schmeckt doch lecker, ne? Ihr Klein. Jo. Mutti, willst du auch was? Dann komm hier. Na trau dich. Put, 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 put. Na, ihr kleinen Putschels. Dann machen wir euch noch mal ein bisschen Wasser frisch, ne? Für die Nacht. Hm? Mutti? Bock, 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 bock. Ach, ihr Kleinen. So, dann kriegen die Kleinen auch wieder frisches Wasser. Die haben ja auch noch da ihre Tonschale mit Wasser, weil die habe ich schon frisch gemacht. Bock, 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 bock. Ja, ihr Kleinen. Ich will das mal mit reinstellen zu euch. Komm her. Ja, Mutti. Ja, Ascha, du kriegst auch gleich ein bisschen frisches Wasser, ne? Hm? Oder ihr besser gesagt. Na du Schleckbolzen, du.
Also der menschliche Salzleckstein scheint wohl besser zu sein. Schmeckt besser das Salz, ne? Hm? Manapi, komm mal her. Alle sitzen am Schlecken. Ne? Navajo ist am Schlecken, Siox ist am Schlecken, du bist am Schlecken. Eigentlich sind das nur die ganzen Männer. Ja, meine Nase auch, ne? Kleines Mäuschen, du. Doch, dann machen wir euch auch mal das Wasser neu. Nehmen wir euch. Hm? Aua, nicht mit den Zähnen. Lass die Zähne drinne. Ja, nicht mit den Zähnen. Kleines Mäuschen, du. Ah, ihr seid so drollig. Ja, ihr seid so drollig, ihr Klein. Wenn ihr nicht so schlecken würdet. So, und dann geht es jetzt nochmal ab in den Garten. Muss nämlich auch noch gegossen werden. Und jetzt, wo es sich abgekühlt hat, kann man auch mal wieder im Garten ein bisschen arbeiten. Weil hier hat sich auch schon das Gras überall breit gemacht. Und das ist so ein ganz komisches Gras, was durch die Wurzeln sich überall verteilt. Das ist auch das, was ihr mal in der Gartenfräse gesehen habt, was sich da dann immer so drum wickelt. Also das ist wirklich Katastrophe. Und ja, da wollen wir jetzt weiter vorbereiten, weil wir dann jetzt die Tage auch im Garten wieder mehr was machen wollen. Es soll sich nämlich auch ein bisschen abkühlen. Und das sind jetzt schon mal die kleinen Vorbereitungen. So, da sind wir wieder. Genau. Außer Puste auch. Ja, also das ist echt Wahnsinn, wenn man nur so ein paar Meter geht hier. Ja. Unfassbar. Ja, man muss auch wirklich aufpassen, dass die Technik nicht heiß läuft. Oh ja. Das hatte ich den einen Tag, wo ich mit dem lieben Martin telefoniert hatte. Auf einmal war er weg. Das hast du richtig gesehen, das Handy wird grau. Wir hatten einen Videocall gemacht, wird grau. Das war knallerheiß und dann ist es ausgegangen. Ja, das ist echt Wahnsinn. Ja, bei den Temperaturen hier ist das gerade echt schon unglaublich. Das kennen wir ja so aus Deutschland auch gar nicht, dass die Geräte sich so erhitzen. Ja, dann hoffen wir mal, dass euch das Filmchen gefallen hat. Mal ein bisschen entspannter. Genau, die Küken, die sind ja auch echt zu putzig, und die Ziegen, also wir sind so glücklich mit den Tieren. Vor allem halt auch die Ziegen, dass die schon so, das wird alles, so niedlich sind. Ja, wir haben vor, wenn es jetzt ein bisschen kühler ist, wir hatten schon Halsbänder mal gekauft auf dem Markt, da wollen wir dann probieren, die Halsbänder oben machen und dann üben wir mit denen mal ein bisschen hier an der Leine zu gehen, auf dem Grundstück spazieren gehen und dass wir dann mal ein bisschen rausgehen, wenn es kühler ist. Genau. Und dann auch schon mal so ein bisschen versuchen, so mit hinstellen, ein bisschen mit Futter, dass man an den Zitzen rumfummelt, damit sie sich schon mal ein bisschen dran gewöhnen. Ja, das haben wir dann so vor, wenn es kühler ist und dann werden natürlich auch die Pferde wieder bewegt, da freue ich mich schon am meisten drauf, weil da hat ja auch mal jemand gefragt, ob die geritten werden. Und aber eben, wie gesagt, bei der Hitze, das möchte ich... Also sie werden geritten. Ja, aber eben bei der Hitze, während der Arbeit, man ist abends dann auch K.O. oder morgens so zu früh aufstehen, das kriege ich auch nicht hin, weil man nachts nicht schlafen kann. Und das wird dann auch alles zum Herbst passieren, wenn dann sozusagen die groben Arbeiten abgeschlossen sind, dass man da wirklich wieder intensiver Zeit zu hat. Es lohnt jetzt nicht, einmal die Woche was zu machen. Da muss ich mal wieder anfangen mit Muskelaufbau und alles und das bringt dann auch nichts. Das machen wir dann intensiv, wenn es kühler ist. Ja, und im Hintergrund könnt ihr hier schon sehen, steht jetzt das nächste Drinnenprojekt an. Habe ich hier von innen, sie blau gestrichen, weil ich mal wieder zu faul war, hier diese ganzen Ecken schleifen. Und da war so eine eklige weiße Farbe drauf, da hätte ich so viel Blätter verbraucht. Deswegen habe ich die blau gestrichen und das habt ihr ja schon gesehen. Da muss ich jetzt noch die Kieferlasur drauf machen. Das wird jetzt die Tür für unseren neuen Abstellraum. Das ist schwer.
Ja, und der Abstellraum ist dann unser nächstes Projekt. Und jetzt gehen wir noch mal rein mit euch ins Schlafzimmer. Genau. So, hier habe ich eben erstmal noch einen alten Bettüberzug hängen, weil ich immer noch keine Gardinen gefunden habe, Vorhänge. Da müssen wir mal gucken, wo wir die herbekommen. Und hier steht jetzt Karton vor, dass die Hunde da nicht reinlaufen. Da kommt dann aber so ein kleines Türchen vor, weil ich wirklich nicht möchte, dass die großen Hunde mit ihrem Fell, Siox, der Sabbat, so viel, dass die dann auf mein Bett rumhucken. Ich liebe sie zwar, aber nicht so im Bett. So, dann gehen wir mal rein. Ja, im Video habt ihr ja schon gesehen, Jonas war fleißig. Ich habe ja auch mitgeholfen. Man sieht mich ja nicht immer so viel. Und das ist schon ein ganz anderes Lebensgefühl, wenn auch so Teppich drin ist und die Farbe alles sauber ist. Der Rahmen, ja, das Bett steht, da habe ich wirklich schön geschlafen heute Nacht. Und wenn das Fenster dann weit offen ist nachts, kommt auch ein bisschen Luft rein, das ist ganz angenehm. Und dann haben wir schon, muss ich das immer alleine reingehen, das Regal ein bisschen eingeräumt. Hat jetzt Jonas seine Sachen auch mit platziert erstmal. Es geht voran und sieht schon sehr wohnlich aus. Auch wenn man hier am Sprechen ist, ist das schon ganz nicht mehr anders. So hellhörig. Genau, ne? ja, das ist echt ein Unterschied. Ey. Na, hier hinten an der Wand, was ihr seht, da kommen noch 2 Regalbretter dran, wo ich mal ein bisschen Krempelkram, Bücher, so viel habe ich ja nicht. Wie gesagt, wir haben viel entsorgt, was man wirklich nicht braucht. Diese ganzen Drinstehrumpchens muss man alles abstauben und hier durch den Sand hat man sonst jeden Tag zum Abstauben. Ne? Und hier vorne über dem Bett, da habe ich so einen schönen großen Traumfänger, den hatte ich sonst immer im Fenster hängen, aber die Fenster sind viel zu klein, den hänge ich dann übers Bett. Und hier an der Wand, hier kommt dann noch ein Board hin mit einem Brett oben drauf und Haken, wo ich dann schon mal Jacken hinhängen kann. Hier oben ein paar Körbchen. Und dann reicht mir das auch hin, ist groß genug, man schläft hier nur drin, holt seine Klamotten. Ja. Ja, also es wird ja so langsam, man sieht jetzt Fortschritte, also ich auch, muss man sagen. Ne, jetzt geht's halt im Flur dann weiter und dann müssen wir in der Küche noch machen. Da wird noch mal was umgezwitscht, das erzählen wir euch dann später. Ja, ansonsten... Leider keine so schöne Nachrichten, aber müssen wir durch. Ja, und morgen auf den Sonntag, da machen wir mal ein bisschen Geschilten. Da wollen wir vormittags nach Murra-Halom fahren auf den Markt mit unseren lieben Nachbarn Anja und Dietmar. Wir melden uns nachher noch mal, ob es angeht, welche Uhrzeit. Ja, und nachmittags haben wir dann ein schönes Treffen mit den beiden Dresdnern. Genau. Mit der Ungarin und ihrem deutschen Mann. Auch ihr 2, Hallöchen. Die sind gerade im Urlaub in Ruscha bei ihrem Bruder. Und da treffen wir uns aber im Eiscafé. Wir wollten das eigentlich hier machen zum Kaffee. Ihr Bruder hätte auch extra einen Kuchen für uns gebacken, muss man ja echt mal sagen. Ja. Aber wir können hier überhaupt nicht draußen sitzen, weil hier immer noch so die Wespen sind. Ich wurde vor 2 Tagen auch wieder gestochen am Fuß. Das war ja schon das 3. Mal jetzt. Ne? Ich habe 2 Stiche. Die 3 Stiche, die ich jetzt in einem Jahr habe, die hatte ich sonst in Deutschland in 10 Jahren nicht. Ja. Martin wurde hier, weil er wurde auch 2 Mal gestochen. Genau. Und das ist uns halt zu gefährlich. Darum treffen wir uns im Eiscafé. Ist auch ganz schön bei der Wärme, ein bisschen Abkühlung und werden uns dann die letzte Woche, wenn sie hier noch sind, ich denke mal Ende August, dann kommen sie noch mal hierher zu uns. Genau. Ja, so ist der Plan. Da freuen wir uns wirklich morgen drauf, mal ein bisschen Abwechslung. Morgen soll es ja eventuell eigentlich auch regnen Nachmittag, da hoffen wir mal. Ne? Ja. Daumen drücken wieder. Jawohl. Wir brauchen den Regen. Ja. Ansonsten schönes Wochenende euch und dann sehen wir uns zum nächsten Video wieder. Bis dahin. See ya. Das wäre fast schief gegangen. Dadurch, dass die Kartoffeln noch so viel Feuchtigkeit in sich hatten, weil die halt frisch aus dem Garten waren, ist das dann so übergebrodelt und alles aufs Feuer. Oh, Alter, das war gerade hier 3 Meter hoch, die Flamme. Echt? Oh, jetzt zittert gerade am ganzen Körper. Ein bisschen doller eingeheizt.
Jesus Maria. Habe ich mir gerade ins Hemd geschissen. Ja, muss